Hallo und herzlich willkommen zum SAK TV Magazin. Mit seinem Showroom im französischen Friville hat die Delaby-Gruppe ein außergewöhnliches Ausstellungs- und Seminarzentrum für Kunden, Planer, Architekten und eigene Mitarbeiter geschaffen. Auf 750 Quadratmetern lässt sich die gesamte Bandbreite des Produktportfolios des weltweit agierenden Sanitärspezialisten entdecken und in Aktion erleben. Im Laufe seiner Historie hat sich Delaby mit innovativen und zukunftsweisenden Produkt- sowie Systemlösungen zu einem Kompetenzträger in öffentlich-gewerblichen und klinischen Sanitärräumen entwickelt. Die Zielsetzung von Delaby ist, seine Position als Sanitärspezialist im öffentlichen Bereich weiter auszubauen. Architekten, Planern, Installateuren und Großhandel bieten wir daher eine vollständige Produktpalette, die alle Anforderungen öffentlich-gewerblicher und klinischer Sanitärbereiche erfüllt. Unser zweites Ziel ist, eine führende Rolle auf dem europäischen Markt einzunehmen. In einigen Teilbereichen ist Delaby bereits heute die Nummer 1 in Europa. Großes Entwicklungspotenzial gibt es auf dem deutschen Markt, wo sich Delaby besonders engagiert, um auch hier eine führende Stellung einzunehmen. Das 1927 gegründete Familienunternehmen bedient heute über 70 Exportmärkte und ist in Deutschland mit Sitz in Hiddenhausen präsent. Für den deutschen Markt verfolgt das Unternehmen eine ganz klare Strategie. Um auf dem deutschen Markt erfolgreich zu sein, haben wir uns für eine Strategie der Ausschreibungsverfolgung entschieden. Wir besuchen Architekten, Planungsbüros, Installateure und den Großhandel als unsere Partner. Gleichzeitig verfolgen wir die wichtigen Bauprojekte. Das ist es, was den Erfolg von Delaby in den letzten 30 Jahren in Frankreich und vielen anderen Ländern ausgemacht hat. Dabei sieht Delaby insgesamt keine großen Unterschiede zwischen den einzelnen europäischen Märkten. Unsere Gesprächspartner in den jeweiligen Ländern gehen immer von großen Unterschieden der Märkte aus. Tatsächlich verkaufen wir einen Großteil der in Frankreich vertriebenen Produkte auch nach Deutschland und in andere Länder. Die Differenzen sind relativ gering. Die Normen sind dieselben. Selbst die deutschen DVGW-Vorschriften und die französischen Normen sind im Großen und Ganzen identisch. Und die europäischen Normen decken sowieso die Richtlinien der einzelnen Märkte ab. Die Anforderungen an die Sanitärtechnik im öffentlichen Bereich sind hoch. Hier fordert der Markt einige wesentliche Dinge. Da ist zum einen die Wasser- und Energieersparnis und zum anderen die Hygiene in den Trinkwassernetzen. Das Problem der Verkeimung im Trinkwasser betrifft nicht nur Krankenhäuser, sondern öffentliche Einrichtungen allgemein. Als gleichwertige Aspekte sind der Vandalismus, die intensive Nutzung in öffentlichen Bereichen und die Strapazierfähigkeit zu sehen. Das sind nach unserer Ansicht die Punkte, die auch weiterhin von größter Wichtigkeit für den öffentlichen Bereich sind. Potenzial sieht die Delaby-Gruppe auch im Bereich der elektronischen Armaturen. Der Markt der elektronischen Armaturen entwickelt sich in allen Ländern, wie auch in Frankreich und Deutschland. Es ist eine gleichmäßige und wichtige Entwicklung, die jedoch durch den Preis gebremst wird. Natürlich bieten die elektronischen Armaturen interessante Lösungen, speziell unter den Aspekten der Hygiene, des Komforts und bei unseren Armaturen zusätzlich auch des Vandalismusschutzes. Es ist jedoch ein Problem des zur Verfügung stehenden Budgets, da die Preisunterschiede zu mechanischen Selbstschlussarmaturen signifikant sind. Eine andere Technologie mit deutlich anderen Kosten. La société Delaby est spécialisée dans la fabrication d'équipements. Delaby ist spezialisiert auf die Fertigung von Ausstattungen für den öffentlichen Sanitärraum. Auf diesen Bereich sind wir seit ca. 40 Jahren mit 4 Produktkategorien fokussiert. Der erste Produktbereich sind die automatisch schließenden Armaturen für den öffentlichen Bereich, sowohl in elektronischer als auch in Selbstschlussausführung. In diesem Bereich verfügt Delaby über einen besonders hohen Bekanntheitsgrad und ausgewiesenes Know-how.
Die Armaturen sind über die gesamte Lebensdauer zuverlässig temperaturgeregelt, einfach zu installieren und zu warten. Sie erfüllen alle Ansprüche öffentlicher Sanitärräume. Der zweite Produktbereich besteht aus speziellen Armaturen für Krankenhäuser. Die Anforderungen hier unterscheiden sich stark von denen im privaten oder im Hotelbereich. Wesentliches Element dieser Armaturen ist ihre Fähigkeit, das Bakterienwachstum zu vermeiden bzw. einzudämmen. Die nosokomialen Infektionen sind ein zentrales Thema im Krankenhausbereich. Unsere Armaturen sind speziell dafür entwickelt, diese Risiken leichter beherrschen zu können. Der dritte Bereich setzt sich aus Produkten für die Barrierefreiheit und Hygiene zusammen. Im Einzelnen sind dies Hilfsmittel für bewegungseingeschränkte Personen und Produkte für das sichere Händewaschen und Trocknen in öffentlichen Sanitärräumen. Dieser Bereich hat großes Wachstumspotenzial innerhalb unseres Marktsegments, da unsere Produkte perfekt auf die jeweiligen Anforderungen abgestimmt sind. Sie zeichnen sich besonders durch ihre Qualität, Widerstandsfähigkeit, Materialstärke, Oberflächengüte und Sortimentsbreite aus. Den vierten Bereich stellen Sanitärelemente aus Edelstahl und bruchfesten Materialien. Diese Produkte liefern wir in vandalismusgefährdete Umgebungen, wie zum Beispiel Gefängnisse, Gerichte und Polizeireviere, aber auch in völlig andere Einrichtungen wie Museen, Cafés, Restaurants, Hotels und Diskotheken. Hier werden die Produkte, die sich mit ihrer hochwertigen Optik und Haptik harmonisch in das Umfeld einfügen, unter ästhetischen Gesichtspunkten eingesetzt. Hervorstechende Merkmale dieser Elemente sind die Qualität, die Materialstärke, Oberflächenqualität sowie verdeckte Befestigungen. Mit diesen Details behaupten sich die Elemente auf hohem Niveau in einem wachsenden Marktsegment. Der wichtigste Punkt ist die Produktlebensdauer in öffentlichen Bereichen. Unsere Produkte erreichen eine mittlere Lebensdauer von 15 Jahren bei relativ geringer Wartung. Das sehe ich auch in Zukunft als wesentlichen Gesichtspunkt. Das war unsere Magazinsendung für heute. Schauen Sie schon am Donnerstag zu den Nachrichten wieder bei uns rein. Bis dahin, machen Sie es gut.